Oh shit, muss ich noch das Spiel starten. Nüschi. Es startet. Yeah! Blau. MDHR Studio. Cuphead mit 0%, Was was steht? Du wolltest schon das Tutorial spielen, dass du noch rauskommst. Ja. Nein, warte. Player 2 is joined! Ich bin der blaue Cuphead! Ich bin der rote Klacke. Die Ukulele-Schuss. Also. Wir spielen das Tutorial zuerst, meine Fans, für die, die nicht wissen, was abgeht. Das ging einfach. Also, gucken. Du musst da anwenden. Aber, ab und an, ja. X to shoot. B. Aha, so kannst du stehen bleiben. Da hinten drauf. Hä, aber nicht. Da, der Aha. RB. Hey! Was schiessen wir da? Ja! Lamm. Nein, shit! Shit, da kommen wir nie mehr. Ja, Arthur! Ja! Schaffst du es? Das muss man andrücken. Ja, genau wie mit dem entlang bist. Aha, darf man nur einmal drücken? Kann noch mal tryen? Noch mal tryen? Ja. Schaff's! Ja! Ah, freak, warte! Nein! Du kannst auch beim letzten! Du kannst beschissen. Ja! Bei dem kannst du auch. Also alles, was pink ist, hast du gesehen? Okay. So Das freaking aufgehängt. Game macht das kaputt. Das ist übrigens von Xbox gekommen. 1000 Stunden. Hast du die gesehen? Mensch, könnte letzt. Habt ihr das gesehen? Hör auf, ey! Das ist ja das Gewinnspiel. Exit. Sagt, wer besser spielt. Nein! Genau. Alles unter. Also. Hey! Nicht schnurren mit dem, Doch. einfach nur etwas verkaufen. Looks like running, jumping, shooting. But hey, let me give you a hand. Schon Geld kassierst? Geil. Ja, aber nur du. Ich bin Shop! Bist du bereit für das erste Level? Forest Und drei. Forest Fowles. Oh. Soll ich mich um die hinteren Sachen kümmern? Oh, Matthias! Oh, das! Oh, da kommt einer, da kommt einer! Oh, der hat mich fast gehabt. Oh. Juhu! Achtung, ich bin eher der Scharfschütze und komme aus dem Hintergrund. Oh, gibt's Pinks? Nein! Wie aggressiv ich schaue. Ah! Ah, shit! Wow, es vibriert sogar, wenn es einem hat. Hast du gesehen? Oh, Geld. Hast du gesehen, es ist schwer. Scheibe! Hä? Ist dir der Klatscher? Ja. Was? So. Halt dich nicht Ich habe hart. nur noch ein HP. Oder ist das deine? Das vorher. Ich glaube, es ist meine. Ja, ah, ja. Steht noch. Ja. Wow! Kopf, der Joystick ist so klebrig. Das Hast du ist gesehen? Oh shit! Geile Sieg! Hol das Zeug, Mann! Einfach durch! Oh shit! Nein! Rette mich! Doppelgoal! Der war close gewesen, Mann. Ich will ihn nie im Stich lassen. Oh shit! Nein! Shit, der Shit ist zu schön. Oh! Ja, nicht Die noch, ja. dummen Ein Bilder. bisschen mehr als das. Was immer wieder von vorne. Ja. Das World Hardest Game. Langsam. Wieso rennst du so schnell? Ich kümmere mich da um den Dreck und der Joystick ist fettig. Ist deine. Du hast das Dann habe ich irgendwie bekommen von jemandem. Scheiße! Hey, ich mach alles Wir kaputt. müssen ein bisschen langsamer laufen. Auch für unsere Zuschauer da oben. Oh shit! Oh! Du bist immer auf Schiessen. Oh! Ja. Aha. Achtung! Ah, ich glaube, siehst du die Kärtchen neben dem Leben? Ja. Ich glaube, das sind so Special Look. Warte, was sind Gegner? Der ist gesehen. Wie hast du den gemacht? Ja, mit dem. Ja, Hure! Das war mein Special gewesen. Sterben! Nein! Thank you! Achtung, der läuft so Teufelszeug ab. Warte, wie geht das? Aber, Up and down. Die leben immer in die Fröhliche da. Achtung, der hat Scheissdreck ab. Wieder gerettet. Nein! Sicher, schwer. Du schaffst das. Du musst den Ah, den machen, Scheisse! Ah. Hey. It's on. Du hast gesagt, da geht es nicht um Bösse. Um Bösse. Ja, du bist ja gerade ins Level hier. Musst du mal zuerst erkunden, zuerst. Was? Die Landschaft geniessen, Pilzli sammeln, Holz Jetzt hacken. Langsam. Langsam, du spielst ja jetzt schon tausendmal Ich hab's nicht gespielt. Klar, den ganzen Tag daheim. Ja. Habe ich ein Special? Eine habe ich. Ich habe auch keinen. Ich muss mit diesen blöden Blauen umschlagen, weil sie blau sind. Guck mal, einem Special geben. Nein! Oh shit! Warte. Du hast gerade nur noch eins Leben. Kann das sein? Nein, das kann sein. Achtung! Herrlich, herrlich. Achtung! Wieder so. Mit einem oberen Ah, ja. Dreieck. Die Scheissnüsse. Warte. Warte, Achtung! chill. Ich kann mein Leben vielleicht riskieren. Achtung, der Pilz! Da unten kommt eins. Oh, ich bin Free King! Hey, warte! Ja! Was? Die Blöden, Oh, was ich habe wieder viel Special. Ja, verbrauchst du dich nicht. Achtung! Oh, am Big Boss! Oh, ich bin da, ich bin da. Rett mich! Ich hab dich gerade gerettet! Ja, ich lebe, ich lebe. Was, ich nicht! Shit! Hey! Chill, vielleicht komm ich nochmal. Du hast es bald geschafft. Nein, mach den nicht. Mach nochmal. Ah! Ich muss da geniessen. Das ist. Oh, Matti! Kill ihn! Oh, kann ich das? Warte wieder. Komm! Mach jetzt! Ja. Jetzt! Gut, Das war Achtung, der Pilz. fertig! Der Pilz kannst du lecken. Schön. Ich glaube, der ist fertig. Ja! Ja. Hey! Harry, ey. Dank mir. Ey. Da haben wir alles gehabt. Time. Game ist schwer, als ich gedacht habe. Ich bin der Muggen, hast du gesehen? Und du bist der Cuphead. Cup Mugman. Aha. Muggen. Aha, ich bin ein Ich anderes. Ah, du bist Ich bin eine Cornflakes-Tässchen. Du bist ein Tass. Top. Wenn das erste so schwer war, überleben wir lieber den Äpfel. Bös. Ich muss schon etwas Ja. ziehen. Shit, Mann! Oi! Also, Also jeder selber gepostet. Ich bin in dem. Hard. Extra hit point. Adds an additional hit point, but lightly weakens your attack. Oh, das ist scheiße. Long Smoke Bombs, soll ich auch für drei? range. You will not take damage during a dash. Ist das gut? Nein, komm, ich kaufe nichts. Sparen wir lieber. Great coverage. Ich gehe aus dem Shop. Aim backward for maximum. Ah, oh. Jetzt ist es aggressiv, der Verkäufer. Warte, aber wie kann ich das jetzt ausrüsten? Ja, gib's mir. You got Du bist über den Tisch If you gezogen want to worden. use them, look at your equip card. Ja, bums. Ah. Ah, Slot. Okay. Und wie wechsle ich das? Aha, B, denke ich. Shoot A, Shoot Du hast jetzt nicht nur ein Special, sondern drei. Oder? Wie das E Ah. vom kleinen Du hast aber Gabriel. nichts, du hast nichts gekauft. Egal, ich brauche nicht. Können wir sie denn? Der Münz. Oh, Ah, ja. Botanic Pen. Ist das ein Game? Ist, glaube ich, ein Minigame. Nein, das ist ein Boss. Es ist ein Oh, freaking Boss. Swap LB. So. Oh, schau, ich habe wieder keine Chance. Oh, was kommt? Nein, ah, mich hat's gehabt. Warte. Ja. Oh, hast du gesehen? Wow. Nein, jetzt Doppeldeck. Hat er kein Leben? Ja, das ist das ist auf der anderen Seite jetzt raus. Wow, Tröpfe, Achtung. Was passiert bei mir? Ah! Wieso spielen wir eigentlich spiegelverkehrt? Ja, ich muss auf der anderen Seite. Scheiße, ich kann nur noch einen. Oh nein, jetzt kommt bei dir einer rein. Kauf den auch nachher, wo ich kann. Das ist viel besser. Echt, den kannst du kaputt machen. Oh shit! Warte, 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 nein. Wir gehen. Oh shit! Matti! Jo! Besoffen unterwegs. Das Rüebli. Oder auf mich! Mach mal dein Special, das ist verdammt viel. Boah! Er trifft ihn gar nicht. Aha. Ich hab grad gedacht, durchgehen. Stell dich da, wo ich stehe und mach. Daneben, nein! Matti! Oh nein! Schon wieder. Du bist so schnell! Ich gehe. Ich hab gesehen, was Ja, das so. Leben. Hast du jetzt immer den Schuss? Ja, ich kann wechseln. Ich kann den machen, ich kann den machen. Das ist geil, du hast rote Schüsse. Ja! Schon wieder allein gekommen, zu nichts gebraucht. Ich gebe auf, ich Joystick weiter. Aber der Marc ist gleich der Beste. Kassiert den Bonus gleich. Gell? Was kann man für eine Note geben? B für Boogie. Für Booty. Ja, Bo. Warte, ich wollte mir 10 Schuss ziehen. Ja! Die Münze Ah, jetzt können wir dort. abnehmen. Das ist wieder Ding, Steve Morell, die Münze. Sag ganz so Steve Morell. Nein, zuerst zum Shop. Nein, vielleicht zum gibt er uns Shop. mehr Münzen. Nein, den müssen wir besiegen zuerst. Baby Monkey. Get hard. Get hard! Hey, du bist Chance. Ja, Bums. Bums. Schweine. Wollen wir es kaufen? Der. Aber das andere sind, glaube ich, geilere Schüsse. Schau. Zeig mal. Medium Range and good damage with a slow rate. Oh ja. Shit, ich habe noch eine Münze. Ich kann mir irgendwann. Ich kaufe mir noch den Doppelschuss. Was ist so das? weit am Hocken? Was ist das da? Keine Ahnung, lies doch. Ich kann nicht Englisch. Low Long average Range. Damage, no aiming required. Du musst nicht mal zielen. Nein, kaufe ich. Jetzt sag ich. Wer hat gespart? Ich kann nicht- All die Jahre. Ich habe irgendetwas anderes gekauft. Ja, Bums. Tschüss. Bye. Money! Wie kann man das? Ja. Super. Ich kann es nicht. Da! Aha, oh. Oh, was macht der? Medium Range and good damage, der will. Ich habe jetzt den normal abgestellt. Warte, ich nehme jetzt mal den da, den selber Zieler. Aber ersetzt den durch den Gross. Ah, stimmt. Durch den, ja. Gut. Ja, gut, dort oben. Da hat es ein Level, also es sich so bewegt. Wieder ein Boss. Oh. Ah! Das ist verdammt komisch, was ich da. Oh. Achtung! Ja, Hure! Dann musst du sicher gucken. Oh shit! Ah, es vibriert unten. Wie meine Schüsse ab. Ah, Hure, hilf! Nein! Oh, der ist close. Ach, das Wechsel ist scheiße. Ich will den anderen behalten. Special! Was hat der für ein Special? Achtung! Bleib mal am Leben! Michi! Nein! Hey, ja, Hure, komm! Da kannst du sicher bucken. Hure, wenn er. Oh shit! Warte schnell, ich muss mein. Der ist verdammt dumm, die Kugel. Der kurz ist dumm, der ist noch kurz. Was? Wie ist das gegangen? Nein, B, ein Dreieck. Der ist verdammt kack. Halt lieber hier. Der ist nicht gut. Der, Der? Ja. Doch. Ja, er ist nur in Oh. dem Moment. Hast du den ausprobiert? Nein. Also. Keine Zeit, ich bin gerade drauf gegangen. Ah, du hast einen Regular, aber nicht Ist ja geil, simpel. wie wenn's schwer hat. Warte, ich setze ihn gerade ein. Siehst du, der kommt gerade so. Ah! Ah, das ist denn geil. Bleib aber- du bei dir, dann. Ja! Das spürt der Kampf. Ah, da, Dario Tola. Hilfe. Ah, Michi! Seht ihr? Michi! Ja, du siehst, was die anderen Games sind. Okay, ja, okay ist es. Nein! Hilfe! Nein! Verdammt! Der Hurenkönig hat gefehlt. Du kannst eigentlich immer gebuckt bleiben. Oh. Ja, nö! Nein, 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 nein. Müssen wir das Level machen? Das andere, das andere. Sicher können wir das machen, das ist für nicht. Normal. Ah! Ey! Shit. Ich kann voll nicht berechnen, wo der hinkommt. Ich auch nicht. Ich komm. Ah! Komm, sind wir gut dran. Wir haben langsam drauf. Wow, Du hast noch freaky! zwei Leben, ich nicht. Nimm lieber den, den ich habe. Das Original ist am besten. Ja. Warte. Shit. Nein! Michi! Ja, kann nicht! Doch, du kannst. Achtung. Wow. Nein! Matthias! Ja, Michaelo! Warte, ich eine Box jetzt noch nicht. Ja! Gut. Matti! Nein! Ja, nein, jetzt habe ich alles für dich gemacht. Mach Finisher! Finish! Du kannst auch schiessen. Mach Schiess! Oh mein Gott! Oh! Es ist nur der Boss. Ja, schon klar. Yeah! Oh, super! Geht nochmal, komm. Jetzt schaffen wir es. Ich sehe, dass du aus dem Hirn zu. Ja, ist klar. Ich weiß wenigstens, wie man. Ah, freaking! Hier hinten. Freaking! Oh nein! Ach, das Wieso habe ich Nein! nicht Finisher? Hast du? Hallo? Was ist deine? Ah! Das ist gut gewesen, oder? Achtung! Ja, nein! Doch. Oh, das gibt's. Hast du gesehen? Was? Die Viereck, wenn du so einen Pink hast, geht hure schnell finishen. Wieso zieht mich nicht gegen an? Ah, freaking! Tschüss! Also, Gucken! und schiessen! Ah! Schiessen! Hey, wir gewinnen! Wir sind gut, wir sind gut. Scheiße, Matthias! Wir sind Hilfe! gut! Wir sind hure gut! Ich stirb nicht mehr. Nein! Nein! Jetzt. Wir sind hure weit gekommen. Hure, voll, wir sind fast beim Dings. Nochmal. Nein! Nein, Mann, machen wir etwas anderes. Ganz tapfer. Wie machst du einen Schuss? Das ist der doch nicht besser. Oh! Wo hat mich nicht gehabt? Gibt's nicht an. Ah, wie macht immer das, ey? Verdammt! Schon wieder ein Achtung, Bucke! Guck, Jetzt macht er das in die Mitte. das ist Liste. Nein, falsche Taste, Michi nicht durch! Guck! Ah! Nein, Flipping! Was? Ja, was? Nein! Scheiße, mich hat's! Jo. Ah, ja, nein, ich hab drei gedrückt! Ah, du stirbst immer schneller, ey. Was du? Nein, hilf mir! Nein! Oh, look! Oh, fast hätten wir es geschafft. Also noch ein anderer. Schon schwitzig. Da, das Wasser. Muss da noch Ja, hopp. Komm, mal Platz machen. Ah, sorry. Ja. Mach Platz. Jetzt da etwas. Also, hier. Bitte lass es ein einfaches Level sein, ey. Ja. Hey, ein Pinky, gell? Voll easy. Ja, machst du auch etwas? Ah, nur gut. Ich nehme die links. Nimm die rechts. Ich muss gar nicht schiessen. Die erste auch nicht. Macht nicht, kommen so kleine Grossväter wie mich. Oh nein. Einfach. Nein! Oh. Ja, die was nicht an. Yeah. Hola. Gosh. Also. Please accept. Ja. Please accept the freaking challenge. Yay! Was haben Hey. wir bekommen? You unlock a new super. Hier. Jetzt kann sich der andere besser reissen. Super, da. Energy Beam. Ground Air. Ja. Wie macht man den? Hast du nicht gesetzt? Nimm ihn. Ach doch, habe ich gesetzt. Ja, dann müssen wir ja den machen. Nein, der kommt da nicht hoch. Nein, wahrscheinlich, wenn wir den besiegt, dann kann man da oben. Ah, das fehlt. Da oben hat's, wir haben ja noch gestiegen. Haben wir mit dem schon geredet? Ja. Ah, das So. Schiff. Was ist denn Regular und Simple? Ist einfacher für Ja, dich. einfach und schwer. Ja, und du machst Ja, ist doch geil! Schon wieder ein Scheissboss. Ah! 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 Nein! Wow, wie willst du Rette mich! Thank you, Michael! Achtung! Hey, wie macht man das super? Wie hast du können wechseln? Was? Den Schuss. Irgendeiner von denen da hinten. Ah! Ja! Wow, tschüss ey! Hey, look! Ah, das sind die, die selber Ding! Die Grünen! Voll schwach. Ich hat's auf Ah. jedem freaking Schuss! Ich kann so schiessen. Oh man. Ja! Ich will mich immer fucken. Nein, Mann, schau jetzt. Nein! Schau jetzt, wie viel Fässchen. Wow! Hä? Was ist das? Nein, ich glaube nicht. Meine verfolgen die schon, schiesst auf die normalen. Wow! Ich kann auf den, ich kann auf den anderen. Ja, Hure, hey! Oh! Easy. Ja, du auf easy, ja. Ich kann den Schuss an. Verfolgen. Achtung, hindern. Das ist viel besser. Bleib immer rum. Ah. Nein, ich muss die Dinge holen. Viel besser. Ist das schützen? Ich muss. Ich nehme die. Schiss zu viel. Achtung, Achtung. Shit. Ich habe wieder eine Runde schon. Ich übernehme die. Ach, ich kann wieder meinen Fetten machen, wenn ich alle aufgeladen habe. Ich kann auch. Wie hast du das gemacht? Ja, erst wenn es bei mir alle am Trillen sind. Achtung. Achtung. Ich will nicht den Doppel down. So. Nein! So. Ach! Nein! Komm grad! Wow! Das Gute ist der Verscholger. Ja! Oh! Gut. Oh, Scheiße! Ah, der dumme Ventilator! Special! Nein! Ah! Thank you. Ah, tot! Hä? Da wäre rot nochmal. Oh! Nein, ich hab's Freaking Slot! Oh! Hä? Digga. Wow. Nein! Ja, Hure, was ist der freaking Fucking Siech besiegt. Das ist nicht mal ein Trick. Doch, das war der letzte gewesen. Ah, viel zu schwer. Quit Ja, this game für immer. Entweder der oder der Blau müssen wir machen. Ja, ist gut. Stimmt. Das ist ein freaking Spielerlebnis vom Fettesten. Der gewinnen wir. Der ist einfach. Aber nimm's, nein, nicht. Wieso nicht? Es ist viel schwerer so. Ah, es ist viel geiler, wenn es schwerer ist. Scheisse Vibration. Es ist mit auf Hardcore-Vibration. Ja. Vibrator. Schau den Verfolger, den kannst du auch schiessen beim Weglaufen. Das ist viel besser. Wahrscheinlich ist er schwach. Ah, jetzt hat er. Muss er klopfen, damit es Halte den Verfolger. Der geht immer drauf. Schau. Blau, der hat viel den besten Finisher als der Rot. Wieso? Ja, das ist nicht so. Nicht wie der andere, der einfach in alle Richtungen geht. Ja, Hure! Schau mal! Ah, Hilfe! Hilfe! Scheiße, sorry, ich muss mal allein besiegen. Wow! Komm, jetzt zeig ich dir mal, wie man das Game. Machst du so? Tak, tak. Wow. Siehst? Who's the freaking chick? Yo! Oh, Ah, die man, Herausforderung. man, oh Gott. Du, in der Hälfte halt der Raum lass mich allein. Fürs C, Mann. Ja, Pro wie gesehen, wir haben es AK. Körbli-Grösse C. Ich das nicht auf Oh, schau, jetzt kommen wir. Oh, ich will das. Remember, only regular battle will you collect the debitor soul. Contract now. Der Chef ist verloren. Schnurr mit dem Geld. Was? Terrible Blueprint. Hä? Nein, ist Fliegen. Das klingt so geil. X. Immer geht raus. Nein. Was haben wir da? Dürfen wir mal lesen, was steht? Nein, warte, wir lesen es nicht. Wir wollen nicht wissen, was wir. Der Pinocchio! Du, das ist eine Frau. Oh! Schau, du kannst verdammt klein werden, wenn du hinten drückst. Die Schüsse kommen ja gar nicht so weit. Ich weiß nicht, wie das Schuss. Du kannst melden. Aber jetzt haben wir. Ah, shit. Da kannst du immer steigen. Matti, schau auf den Bildschirm. Zu mir machst du. Achtung. Was? Oh, ja. Ja, Hol ist natürlich eine Nebensache. Ich mach das! Er spielt alles allein durch. Oh. Retry. Nein, das ist ein scheiß Level. Wir müssen heim an! Wir müssen gar nichts. Sicher müssen wir. Alter! Ich konzentriere mich immer auf Rot, weil Rot ist geil. Holz! Ui, da. Das lacht ja uns aus. Ja, Touchdown. So schlecht! Da kann man wenigstens schon. Ah Mann, Hilfe! Ah, nein, jetzt haben wir einen Finisher machen. Ich habe. Oh. Wow, ich willst dem ausweichen. Uwe! Oh. Mach den gleichen Move und du gehst. Retry. Nur weit was. Also schnell. Now go, Michi, go! Und schon jetzt. Hey! Das ist verdammt Angst. Das ist wirklich krass. Das Achtung. Slappt habe ich die Patrone. Ich habe mich. Oh my gosh! Ich slap ja. Also. Oh! Achtung, sie kommt immer zurück. Ah! Das ist das Beste. Nein, ich kann verhauen. Nochmal. Achtung! Guck mal, wie geil im Finish ist. Achtung, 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 Achtung! Runter, komm runter. Mit doch klein! Oh, nein! Jetzt bin ich runtergekommen. Jetzt hast du die Stellung. Ah. Hör auf, ich sehe dich! Jetzt sind wir wieder endlich Hardcore Gaming. Komm Komm nicht. Einmal hauen. Hä? Einmal hauen. Aber nicht ich! Ich glaube, dann hast du Power, wenn ich mich nicht täusche. Und hör auf, alles holen und lass mir Also, auch ab, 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 ab. Ruhe. Achtung, sie kommt zurück. Und wir wissen schon, wie das Game läuft. Ja, na, Mega Mine, bam! Take this, you! Achtung, bucken, bucken, bucken! Wieso bucken? Bleib da! Du gehst du ab. Den kann ich dich nicht haben. Ja, oh, mega! Schau, wenn die Klima so weit kommt, er mit seinem Horn nicht. Wir sind gut! Hast du gesehen? Sie sind gut! Achtung, dumme Frau. Das lacht sie. Mach ich einen Finish. Gut, Bub. Wie der ist das gewesen? Nicht getroffen, das ist geil. Jetzt habe ich mich. Oh, ein freaking Wirbelsturm, ja, aber hat uns nichts, hat uns nichts. Die einen Kaffee da. Nimm den! Boah, was für ein Treffer bei Michael Jordan! Jetzt hat's auf. Ah, meine Hand, ich habe sie nicht mehr gespürt. Achtung! Achtung, Achtung. Ah, shit, ich hab. Oh shit, Hilfe, Hilfe! Wow, Feuer! Achtung! Du musst mitschwimmen. Yo! Immer schön mitschwimmen. Hör auf! Achtung! Ah! Andere Richtung. Hey, du musst dich auf so viel Achtung, konzentrieren. Achtung. Ey. Thank you. Ah! Wow! Wuhu! Bretsch das hier! Achtung, Kaffeeball auf 12! Stirb mal! Nein! Ich bin da! Nein! Wo? Oh! Aber jetzt gönnen wir, jetzt gönnen wir. Echt spät. Dumm Pinocchio. Du musst, setz den mehr ein. So schwer ist das gar nicht. Das ist schon cool. Scheissloch! Wäre geil, wenn wir das Leben sehen. Man weiss nicht, dass das schlecht ist. Verdammt! Achtung, ab, ab. Und sie kommt nochmal, gell? Wird klein. Nein, ich Als Stirn. Achtung! Immer ein Stabel greift. Wie jetzt? Ja! Der schöne Move. Das ist doch viel stärker. Scheiße! Thank you. Du sagst nie Dank, wenn ich dir will. Jo! Oh. Ich spare wieder auf den Ding, auf den Atombombe. Nice. Achtung! Wow, Achtung, sie kommt nochmal. Wird klein. Ja! Schöner Move. Jo. Bam! Und ich hacke noch so nicht einen drin. Achtung! Achtung, Achtung, Achtung. Oh nein, was vor? Warum hat ich das wissen? Warum hat ich das fucking wissen? Ich mach das schon. Das ist Chef. Chef von einer Firma, der Cuphead AG. Leck du mir! Ah. Was, wieso bist du weiter? Nie wieder gestorben. Stimmt. Nochmal. Nein. Nehmen wir den anderen. Nein. Ja, entweder der oder der Frosch. Ja, stimmt, der ist einfach. Da gibt's ja gar nie ein Level. Verdammt! Oh! Frau. Setz mich doch klein ein. Jetzt? Unten bleiben. Sie kommt. Ja, So. bleib stehen. Touch! Scheiße! Touch mich! Hanja! Touchmeister. Wow, shit, das ist schlecht. Achtung! Oh, den hab ich nicht gesehen kommen, Alter! Johnny, Alter! ja. Johnny! Nein! Und touch die Kugel! Achtung, Wirbel! Warte, ich kann. Ich sehe schon wieder, ich muss wieder allein alles retten. Oh, warte mal. Achtung, sie geht! Achtung, sie kommt! Zwilling! Nein! Oh, freaking knapp! Ja, das Zäpfchen. gut. Achtung! Nicht stimmt. Nein, du hast Andere Patronen Seite, andere getroffen. Seite! Du hast Patronen getroffen. Dirty freaking money. Achtung, Achtung! Oh! Touch me noch auf der Seite! Ja, aber wir Nein! Ach, du bist gestorben. Achtung, sie kommt sicher noch einmal. Ich touch Meister. Komm schon! Komm schon! Ah, knallen sie! Ja! Achtung, Bändli! Knallen sie! Ja! Ja, Mann! Touch! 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 Wie kann die so lange leben? Ja! Take it in your mouth! Ja. Super Level. C plus, das habe ich wollen. Scheiße, ist zu schwer. Ey. Hey, das ist das Level! Und jetzt ist mit dem angespoilert. What you looking at, my chip? It's not my father. So help me every soul. Okay. Treetop Trouble. Willkommen bei Cuphead. Willkommen bei Cuphead. It's on! It's freaking on! Ja! Schon. Ich muss wieder den geilen Verfolgungsschuss machen. Das ist echt der Beste. Das ist echt der Beste. Da kann wirklich nichts passieren. Ah, nein, ich weiß nicht. Lehrer. Nein, das war pink gewesen. Achtung, über die Becken. Ich wollte jetzt sagen. Aber der kommt immer weiterführen. Yes! Ich bin Verfolgungsschuss. Verdammt! Verdammt! Freaking, ey. You're up! Michael, come on! Mach einfach voll. Verdammt, ich hab den nicht, ich muss den posten. Ja, du gibst ja Geld immer für alles gerade aus. Ja. Keine Störung! Bist Wie Arthur. Hast du Sieb? Wirbra. Ach, durch. Verdammt! Rette mich! Ohne Tolle mich. Münze, die brauchen wir zum Posten. Ah, scheiße. Warte! Warte, bis ein Pink kommt. Er schafft das nicht. Oh, wer ist der Master? Nein! Of the Universe. Was dir? Nein, Michael Lindinger, da! Verdammt! Scheiße, danke, mein geiler Verfolgungsschuss. Nein, das Level ist mir zu schwer. Das ist geil. Das ist, weil du so stressig. Hey! Ich denke, umbringen. Jetzt! Warte, warte. Ha! Oh! Verdammt! Oh! Wie hast du das gemacht? Ach du! Also. Ah. Ah, jetzt geht's nicht mehr! Nein! Hä? Ganz da oben zu fliegen. Nein, ich gehe jetzt so weit. Hä? Ja! Das ist für ein Hack, oder was? Michi, bist du ein Hacker? Ja. Jetzt bist du verdammt. Komm jetzt. Ja, komm, egal. Nein, den brauchen wir. Ich schieße nicht wieder, was passiert. Thank you. Langsam, gell? Ich glaub, so lange Finish, ja. Das ist geil. Rette mich! Komm mal! Dort fliege ich noch! Nein! Keine Zeit. Dann fliege ich noch! Komm! Niemals! Was hat der für ein Fisch, der Grüne? Eben der. Schiesst der etwas? Ja, pinkes Zeug. Ein tolles Spiel für zwei Spieler. Schaut, mein herrlicher. Hol's doch! Wenn mein Special ist jetzt wieder zurückkommen. Oh shit, ich kann jetzt auch. Siehst du, Yes, ich kann jetzt nein. einfach da schiessen. Schau! Der Schuss ist Ja, aber das perfekt! ist verdammt lang mit dem Schuss. Nein! Doch. So geht das Game. Dort hinten ist schon das Ziel. Ich zeig dir jetzt, wie man das schiffen muss. Mal noch kurz finishen. Gotcha. Ja, heute noch vielleicht. Oh, hol das. Nein, das versaut. Hol doch Münzen. Keine Zeit, Mann, freaking! Yo! Leck, ist das schwer! Hol das, hol Die werden das, auch hol zerstört. das! Ah, Hier! nichts haben wir geholt. Eine Münze, glaub ich. Was? Jetzt kommst du wieder mit Boss, du Hund! What a kick! Ja, nö! Was, Uris? No, Das da ist unlogisch! Da geht ja alle ab und dann. Jetzt komme ich auch mit, jetzt geh. Na go, komm! Mein Lieblingsschuss. Ich spare jetzt. Was? Xbox. Warte. Sie kommt. Scheiße, mich hat's gehabt! Ja! Nein! Hilfe! Au! Ja, was die dritte? Anderes Level. Hat's nicht. Anderes Game. Nein. Komm schon, das ist so schwer! Und die haben Bilder von mir. Bilder. Und da kann ich rein Da, tun. da, da! Ist so simpel. Wieso regular? Regulin. Wieso? Ja, das ist verdammt sweet. Oh. Ja, das ist geil. Eine Tectonic-Tanz. Mach die gar nicht. Ja, hure! Ich chill da Und ich rein. habe eine Störung, Mann! Etwas Ach, der anderes. kommt unten. Jetzt kannst du runter. Oh. Wahrscheinlich gut. Achtung, die sind klein. Achtung! Oh! Oh, Achtung! Oh, herrlicher See. Ja, ganz geil. Kill die über eine Pflanze. Ja, Mit der. Achtung! Ich kümmere mich um die. Um die Kleinen da. Achtung! Er schießt Nüsse! Das sind die. Ja, wer kommt jetzt zurück? Oh! Ich kann den anderen Schuss, kann ich gar nicht. Bist du gestorben? Nein. Jedes Mal der gleiche. Ist so schlecht. Ach, ich kümmere mich um die. Nein, das Pinke. Shit! Die sind noch grösser. Oh! Kill no! Hey! Nein! Yo! Oh, fast geschafft. Der ist geil und so da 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 da. Immer ein Stück. Oh. Ja, das kannst du. Junge, was ist das mit der Faustbox? Achtung! Ich kümmere mich um die. Achtung, komm mal! Komm mal! Ah, so. Ich kümmere mich um die Kleineren. Achtung, runter! Runter! Ah, Scheiße! Ja. Oh! Achtung, komm zurück, gell? Das sind die von diesen Bäumen, weißt du? Das ist geil. Sicher das Gameplay, das die alle kennen. Musik ist am geilsten. In dem Hey! Geht noch hin. Schnell gehen schmecken. Muss ein Quit Game. Das war's. Sicher ein anderes Game, oder? Hey, warte da unten! Nein! Der Chicken da. Ah. Nein, das hätten wir die anderen gar nicht gebraucht. Wir hätten es von Anfang an dort durch. Wir können alle drei übrig lassen. Das ist zu schwer, die Drecks. Frisch. Hey! Hallo! Ich kann nichts anderes. Das ist egal. Das Video ist eh schon zu lang. 45 Minuten. Tschüss!